Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Kommt alle zu mir, die ihr mühselig und beladen seid. Ich will euch erquicken. Nehmt mein Joch auf euch und lernt von mir, denn ich bin gütig und von Herzen demütig. Und ihr werdet Ruhe finden für eure Seele, denn mein Joch ist sanft und meine Last ist leicht. Guten Tag, hier spricht Alfred Müller aus Dirmstein. Morgen feiern wir den Gedenktag des heiligen Franz von Assisi, der von 1181 bis 1226 lebte. Er war ein Sohn reicher Eltern, führte in den ersten 25 Jahren seines Lebens ein unbeschwertes, verschwenderisches Leben, bis sich durch Gefangenschaft und schwere Krankheit eine geistige Wende vollzog. Er trennte sich radikal vom Reichtum seiner Familie und führte fortan ein Leben als armer Wanderprediger. Man hielt ihn zunächst für verrückt, doch sein tiefer Ernst, seine große Liebe zu Gott und den Menschen und zu jedem Geschöpf beeindruckte die Menschen immer mehr. Zahlreiche gleichgesinnte junge Männer schlossen sich ihm an. Mit ihnen gründete er den Orden der Minderbrüder, der späteren Franziskaner. Es ist überliefert, dass er 2 Jahre vor seinem Tod die Wundmale Jesu empfing. Die Entbehrungen und die Erschöpfung zehrten an seiner Gesundheit. So waren die letzten Jahre seines Lebens von Krankheit und Leiden geprägt. Und gerade in dieser Zeit des Leidens schenkte er uns den Sonnengesang, ein Loblied auf den großen Gott und seine wunderbare Schöpfung. Er betet: Höchster, allmächtiger, guter Herr, dein ist das Lob, die Herrlichkeit und Ehre und jeglicher Segen. Dir allein, Höchster, gebühren sie, und kein Mensch ist würdig, dich zu nennen. Gelobt seist du, mein Herr, mit allen deinen Geschöpfen, besonders dem Herrn Bruder Sonne, der uns den Tag schenkt und durch den du uns leuchtest. Und schön ist er und strahlend in großem Glanz, von dir, Höchster, ein Sinnbild. Gelobt seist du, mein Herr, für Schwester Mond und die Sterne. Am Himmel hast du sie geformt, klar und kostbar und schön. Gelobt seist du, mein Herr, für Bruder Wind, für Luft und Wolken und heiteres und jegliches Wetter, durch das du deine Geschöpfe am Leben erhältst. Gelobt seist du, mein Herr, für Schwester Wasser. Sehr nützlich ist sie und demütig und kostbar und keusch. Gelobt seist du, mein Herr, für Bruder Feuer, durch den du die Nacht erhältst, und schön ist er und fröhlich und kraftvoll und stark. Gelobt seist du, mein Herr, für unsere Schwester Mutter Erde, die uns erhält und lenkt und vielfältige Früchte hervorbringt mit bunten Blumen und Kräutern. Gelobt seist du, mein Herr, für jene, die verzeihen, um deiner Liebe willen und Krankheit ertragen und Not. Selig die Ausharren in Frieden, denn du, Höchster, wirst sie einst krönen. Gelobt seist du, mein Herr, für unsere Schwester den leiblichen Tod. Kein lebender Mensch kann ihm entrinnen. Wehe jenen, die in tödlicher Sünde sterben. Selig die erfinden wird in deinem heiligsten Willen, denn der zweite Tod wird ihnen kein Leid antun. Lobt und preist meinen Herrn und dankt und dient ihm mit großer Demut. So wollen wir beten. Gott, unser Schöpfer, der heilige Franziskus zeigt uns, was es bedeuten kann, auf Jesu Worte zu hören. Dein Geist leite und stärke uns, seinem Beispiel zu folgen und so dein Reich hier auf Erden zu bauen, heute und bis in Ewigkeit. Amen. Segen sei mit euch, der Segen strahlenden Lichtes, Licht um euch her und in eurem Herzen. Sonnenschein leuchte euch und erwärme euer Herz, bis es zu glühen beginnt wie ein großes Feuer, und Fremde treten näher, um sich daran zu wärmen. Aus euren Augen strahle gesegnetes Licht wie 2 Kerzen in den Fenstern eures Hauses, das Schutz bietet vor stürmischer Nacht. Wen ihr auch trefft, wenn ihr über die Straße geht, ein freundlicher Blick von euch möge sie treffen. Das gewähre euch der Dreieine Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen.